Samantha. Ich kann dich sehen. Ich vermisse es, betrunken zu sein. Da hatte ich viel weniger Verantwortung. This is a new beginning. Und, was führt dich zu uns? Trinken in der Öffentlichkeit, Zerstörung persönlichen Eigentums, hab meinen Chef fast erblinden lassen. Bin der Wahnsinn. This is a new beginning. Hallo, Mutter. Und, habt ihr euch über mich unterhalten? Ja, Mama, es geht nur um dich. Aber ja, im Grunde schon. Ich hab gerade erst einen Entzug gemacht. Und wir feiern das so, als wäre Tom Brady noch bei den Patriots. Das geht nicht. Hey, ich wollte es dir persönlich sagen. Meine beste Freundin heiratet meinen Ex-Freund. Oh, nein. Ich will einfach nur trinken und ich will Drogen und alles auf einmal. Möchtest du eine Tasse Tee? Ist kein Kokain, aber ich hab nichts anderes. Ich wusste nicht, dass in einem so viele Gefühle hochkommen oder was auch immer. Das ist wohl mit Abstand der schlimmste Teil. Wow. Wow, gut oder wow, blöd? Bis du ein Jahr und einen Tag trocken bist, darf ich dich nicht anfassen. Bei wem kann ich mich beschweren? Niemandem. Was soll ich also tun? Sei einfach nur ein Mensch. Putze die Zähne, geh duschen, mach jeden Tag dein Bett. Ist das Bettmachen metaphorisch gedacht oder soll ich das echt tun? Ich fühle mich gleichzeitig gut, aber auch mies. Das ist schön. Meine Freundin ist jetzt seit 30 Tagen trocken! Du darfst stolz sein. Verurteile mich nicht, weil ich abends ein Glas Wein trinken möchte. Es ist nicht leicht, mit allem klarzukommen. Richtig.